Die Steiermark, das ist ein Land, da gehen Leben und Arbeiten Hand in Hand. Da ist der Handschlag noch mehr wert als Papier. Das Steirerblut, es kühlt voll stolz. Die Leute sind aus einem besonderen Holz. Wir halten zusammen und aufgeben tun wir. Die Steiermark, das ist ein Land, da tragen wir gern unser Dirndlgewand, die Lederhosen und den Steirerhut. Wir halten was auf unsere Breich. Da sind arm und reich noch standesgleich. Weil zusammenkehren, das tut uns einfach gut. Die Steiermark, das ist ein Land, da hat Heimat einen Wert und wir sind gern beinand. Wir pfeifen auf die große weite Welt. Einen guten Schmäh, eine Rossnatur, die Bergluft als Verjüngungskur. Es gibt nichts, was am Steirerherz da fällt. Die Schmäh, die Hagel, die